So, da drüben hat ma noch eine Quest, gell? Da war der Teleporter. Und ich glaub, ich sollt bei Gelegenheit wieder eine Pause einhauen. So, wie schaut da aus? Mana-Trank. So, was treibt denn sie da? Sie lässt sich abbringen, schön. Was gibt's? Gunda. Hey du, kannst du mir helfen? Bei was soll ich dir helfen? Ich komme von der Burg. Eigentlich bin ich Händlerin, aber in der Not helfe ich den Verwundeten. Ich wollte die Waldläufer um einen Gefallen bitten, aber ich kann sie nirgends finden. Ja, hier ist ziemlich wenig los. Um was für einen Gefallen handelt es sich? Wir brauchen Heilnüsse für die Verwundeten. Jemand muss die Wildschweine im Südosten des Waldläuferlagers jagen und ihnen die Heilnüsse aus den Mägen schneiden. Was? Die Wildschweine hier fressen eine Nussart, die über Heilkräfte verfügt, aber für Menschen giftig ist. In den Mägen der Schweine verschwindet das Gift. Deshalb können wir nur Nüsse aus Wildschweinmägen gebrauchen. Aha. Wenn du mir hilfst, werde ich dich belohnen. So ein halbes Dutzend Nüsse wäre gut. Ich gehe jetzt zurück in die Burg. Komm dorthin, wenn du sie hast. Bittere Medizin. Na toll. Pass auf, die Wildschweinjagd. Na, gute Frau. Wo sollen denn die sei? Da draußen? Und dann hat die gesagt, zur Burg geht's im Süden, oder? Hey, du wilde Sau, geh doch. Jawohl. Gleich mal niedergestreckt. Moment, zartes Fleisch. Den nehmen wir mit. Ja, Mann, wo ist jetzt? Ein Bug. Der Mann, der lässt mich nicht mehr raus. Okay, sagt er. Die Heilnüsse hätt ich. Pass auf, da war der Weg. Und da daat's dann zur Burg gehen. Da sind wir gekommen. Aber er wollte noch zum Schlachtfeld. Und das befindet sich im Norden. Pass auf, da sind wir gekommen. Wo geht denn dann da hin? Zur alten Höhle. Ich schau mal nach. Bekanntlich schadt's ja nicht, oder? Wenn man nachschaut. Gerwin, dich do. Ein Krieger vom Leichenfresserstamm. Ja, aber hallo. Und dann haben wir wieder mal einen Aufstieg. Dürfte mittlerweile Stufe 12 sein, oder? Wer spuckt hier? Hier doch. Okay, Leit, Stufe 12. Und ein bissel Disziplin. Ja, Freunde, wie schaut das aus? Au. Ich hab eine gegen Holz. Aha, da mal die Hausens. Aber bin ich dran. Hat die Hauserei ein Ende. Oh, eh doch, mag er nix. Was haben wir gekriegt? Eine Lord-Dominik-Statue. Da drin räum ich grad mal ab. Moment, Geduld, komm gleich. Kohle. Aha, der sucht mich schon. Mich hat er gesucht und den Tod hat er gefunden. Na gut, war verkehrt. Pass auf, ein Kistel. Der Ring des Seefahrers. Ein Langschild. Hey, schau her. Mit Rüstung 65. Aktuell brauch ich's grad nicht. Was ist jetzt? Eine Standarte. War die wichtig? War bestimmt der Gegenstand für e Quest, oder? Stoppt eiern Kumpel, ihr Deppen. Oh, Gottes Willen. Vorsicht, die machen ernst. Die blöde Sau. Heilung. Ja gut, in größerer Menge werden zum Problem, gell? Ihr Schweine, angetreten. Da kommt die Sau freiwillig zum Metzger. Und da hammer jetzt, also, das is Schlachtfeld. Grüß dich, Fremder. Der Kraklan. Und der Doran. Hey, du her. Da plündert er erstmal die Toten, gell? Gehört dazu. Bekanntlich is mir nix heilig. Okay, Leit. Abkassiert hammer. Jetzt können mer diskutieren. Und da fangen mer mal beim Kraklan an. Geht es dir gut? Was treibt dich zu diesem Ort des Todes und der Trauer, Fremder? Tod und Trauer sind meine ständigen Begleiter. Was machst du hier? Ich bin Kraglan, der Großmeister der Waldläufergilde. Ich suche nach Überlebenden der Schlacht. Sieht nicht gut aus. Meine Leute haben einen hohen Preis bezahlt für ihren Eifer. Wenn ich doch nur meinen Neffen finden könnte. Deinen Neffen? Sein Name ist Kilian. Er ist seit der Schlacht verschollen. Was ist mit deiner Gilde geschehen? Der Krieg hat uns schwer zugesetzt. Lord Gavan wollte, dass ich meine Leute in die Schlacht führe. Das wollte ich nicht. Wir hätten uns alle in der Burg verschanzen sollen. Die offene Schlacht war purer Selbstmord. Was ist aus deinen Leuten geworden? Ein paar sind nach Süden geflohen, aber die meisten sind in die Schlacht gezogen. Ich fürchte, sie sind alle tot. Was weißt du über die Schlacht? Das Schlachtfeld erzählt eine schreckliche Geschichte. Die Verluste auf beiden Seiten waren hoch. Keine Spur von Lord Gavan, keine Spur von Lord Hagen. Überall Steine. Und dann ist da noch dieser Kopf. Was denkst du über den Kopf und die Steine? Als Waldläufer kann ich nur die Spuren lesen. Die Steine sehen nach einem Steinschlag aus, einem Steinschlag, der die Schlacht beendet hat. Aber der Kopf? Rätselhaft. Sollte Hagen schwarze Magie angewandt haben? Ist es der Kopf eines Dämons? Du glaubst, Hagen hat schwarze Magie benutzt? Wer weiß, was in den Köpfen der Paladine vorgeht. Wer weiß, welche unheilige Allianz Rhobar eingegangen ist. Geh selbst auf das Schlachtfeld und deute die Zeichen. Ich kann dir bei der Suche nach deinem Neffen helfen. Hast du eine grobe Ahnung, wo er stecken könnte? Er muss irgendwo auf dem Schlachtfeld sein. Vielleicht ist er nach der Schlacht weggegangen. Bei uns Waldläufern im Lager war er nicht. Der einzige andere Ort weit und breit, den er kennt, ist das Holzfällerlager. Gut. Such du hier weiter, ich schaue bei den Holzfällern nach. Sei mir gegrüßt. Der verschollene Soldat. Bei den Holzfällern. Sei mir gegrüßt. Na, Doran, wie schaut's denn aus? Magst plaudern? Sei mir gegrüßt. Hast du eine Standarte gesehen? Das silberne Wappen derer von Setarrif auf königsblauem Grund. Lass mich raten. Du bist Doran. Giltor macht sich Sorgen um dich. Giltor? Will er, dass du mich zurück zur Burg bringst? Genau. Das kannst du vergessen. Ohne die Standarte meines Herrn kehre ich nicht zurück. Niemals. Komm schon. Giltor hat zurzeit ganz andere Sorgen. Er wird dir wegen der Standarte keinen Ärger machen. Ich fürchte mich nicht vor Ärger. Wo ist denn das Problem? Wenn ich ohne Standarte zurückginge, ich wäre entehrt. Für immer. Na schön. Weißt du was? Ich helf dir. Ich hab 'ne blaue Standarte in einer Goblin-Höhle gefunden. Sag bitte, dass es deine Standarte ist. Die Standarte meines Herrn. Sie ist es. Meine Ehre ist gerettet. Danke, Fremder. Danke. Schon gut. Ich muss jetzt zur Burg und du übrigens auch. Sehr wohl. Wir sehen uns auf Burg Silbersee. Ja gut, des hätt ma schun mol erledigt. Jetzt fehlt ma grad noch der Neffe, gell? Vom Kraklan. Pass auf, do saus ich mol. Zurück ins Dorf, gell? Oder wart emol. Is er des? Net der Neffe? Der Alzer. Schaut net so aus. Blaubeeren. Okay, Alzer. Was hast du zum Sagen? Hey du, hör mal zu, hör mal zu. Was gibt's? Ich brauche meine Pilze für meine Experimente. Pilze? Experimente? Was redest du da? Ich werde es dir erklären, wenn ich die Pilze habe. Geheimnisse der Alchemie werde ich dir verraten, dich einweihen. Also sprich, um was für Pilze geht es? Totenmorcheln. Sehr seltene Pilze. Sie brauchen Blut, frisches Blut, um zu wachsen, zu gedeihen. Doch halt! War da nicht die Schlacht im Nordosten? Ja, die Schlacht. Dort wirst du Morcheln finden. Denn der Boden, von Blut durchtränkt, den Morcheln frisches Leben schenkt. Wenn du weißt, wo sie sind, hol sie doch selbst. Goblins, überall Goblins. Das niedere Getier will mich nicht lassen. Ich hab hier so Stinkmorcheln im Gepäck. Meinst du die? Genau, genau. Das sind sie. Gib her. Ja, wunderbar. Alles, was jetzt noch fehlt, ist ein frischer Totenschädel. Lass dich anschauen. Ja, dein Kopf wäre ein prächtiger Schädel. Pass auf, do schlag ich ihn oder such en Schädel. Wieder schlagen. Du bist ja total irre. Stirb, du krankes Schwein! Richtig. Mein Schädel! Gib mir meinen Schädel. Wer is das? Verdammt, ich lang umeinander. Der Waldläuferring. Und dann haben wir wieder mal einen Deppen weniger. Der macht zumindest keine Probleme mehr.